Es ist das Herz ein trotzig und verzagt Ding. Wer kann es ergründen? Ich, der Herr, kann das Herz ergründen und die Nieren prüfen und gebe einem jeden nach seinem Tun. Das Herz, wer kann es ergründen? Es ist so vieles, das uns in unseren Herzen bewegt. Da sind Menschen, die haben große Angst vor Krankheit, große Angst, wie mag es wirtschaftlich weitergehen. Da sind Menschen, die machen sich Sorgen um ihre Liebsten. Hoffentlich werden sie nicht krank, hoffentlich geht es ihnen gut. Andere sind in ihren Herzen ungeduldig. Wann ist das endlich wieder vorbei? Wann können wir endlich wieder rausgehen? Wann können wir uns treffen? Wann können die Kinder wieder miteinander spielen? Unsere Herzen bewegt so vieles. Freude und Trauer, Angst und Zuversicht. Wer kann es ergründen? Unser Herz, es ist so groß, so weit. Ich, sagt Gott der Herr, ich kann die Herzen erkennen und die Nieren prüfen. Die Nieren, nach der Vorstellung des alten Orients, der Sitz der Gefühle, das Herz, der Sitz von Mut und Handeln. Ich, sagt Gott, kann in eure Herzen sehen, ich verstehe, wie es euch geht. Ich fühle mit euch, ich bin euch nahe, wenn ihr Angst habt, ich freue mich mit euch, wenn ihr fröhlich seid. Und ich gebe jedem nach seinem Tun. Bei diesem Satz bin ich mit der Übersetzung Martin Luthers nicht glücklich. Im Hebräischen steht, ich gebe jedem entsprechend seinem Weg. Damit kann durchaus gemeint sein, der Weg, den wir bisher zurückgelegt haben. Ich verstehe es aber anders. Ich gebe jedem, was er braucht, für den Weg, der vor ihm liegt. Ich, euer Gott, gehe mit euch, wenn euer Weg dunkel ist. Ich trage mit euch, wenn es schwer ist. Ich lache mit euch, wenn es schön ist. Ich freue mich an der Liebe, die ihr erlebt, und ich bin traurig, wenn ihr traurig seid. Ich, Gott, der Herr, erkenne eure Herzen, ich begreife, nehme eure Gefühle wahr und ich stärke euch für das, was vor euch liegt. Ich sing dir mein Lied, in ihm klingt mein Lebenslied, höre den Klang, hast du mir gegeben, von Wachsen und Erden, von Himmel und Erde, du Quelle des Lebens, dir sing ich mein Lied. Ich sing dir mein Lied, in ihm klingt mein Leben, den Rhythmus, den Schwung, hast du mir gegeben von deiner Geschichte, in die du uns mitnimmst, du Hüter des Lebens, dir sing ich mein Lied. Ich sing dir mein Lied, in ihm klingt mein Leben, die Tonart intakt, hast du mir gegeben von Nähe die Heimat. Wir können dich finden, du Wunder des Lebens, dir sing ich mein Lied. Ich sing dir mein Lied, in ihm klingt mein Leben, die Höhen und Tiefen hast du mir gegeben, du hältst uns zusammen, trotz Streit und Verletzung, du Freundin des Lebens, dir sing ich mein Lied. Ich sing dir mein Lied, in ihm klingt mein Leben, die Töne, den Klang, hast du mir gegeben, von Zeichen der Hoffnung, auf steinigen Wegen, du Zukunft des Lebens, dir sing ich mein Lied. Wir kommen zu dir, du treuer und barmherziger Gott. Wir kommen, wie wir sind, mit unseren Ecken und Kanten, mit unseren Stärken und Schwächen,
mit unserer Freude und Trauer. Wir bitten dich, dass du uns stärkst an Leib und Seele. Wir bitten dich, dass du uns annimmst. Wir bitten dich, dass du unser Gebet hörst. Amen.